Liebe Mama, dies ist die letzte Aufnahme von dir. Natürlich konnte ich das damals nicht wissen. Sonst hätte ich mit dieser Bunny-Maske nicht so genervt. Ich hatte keine Chance, mich von dir zu verabschieden. Dein Tod habe ich lange verdrängt, um mich zu schützen. Jetzt bin ich bereit, dich wiederzufinden.